haben Sie mir nichts davon gesagt? Wir zweifelten nicht an Ihnen, sondern an Ihren Verbündeten. Das Handeln der Schöpfer hat Ihre Spezies in Gefahr gebracht, aber Sie empfinden kein Mitgefühl wegen dem, was Sie uns angetan haben. Die Quarianer unterstützten diese Operation, um ihr eigenes Volk zu retten. Hätten Sie gewusst, dass wir auch Geth bewahren wollen, wäre das anders gewesen. Grüß dich zurück zu Mass Effect 3 bei der nächsten Scheißoption BZW, ja, Dingenskirchen. Du siehst es ja gerade. Legion. Die Quarianer unterstützten diese Operation, um ihr eigenes Volk zu retten. Hätten sie gewusst, dass wir auch Geth bewahren wollen, wäre das anders gewesen. Es gibt eine Möglichkeit, zwischen den Quarianern und den Geth Frieden zu schließen. Darauf arbeite ich gerade hin. Es kann nur sein, dass wir jetzt dann vor der Entscheidung stehen, Legion oder Tali. Das wird sich jetzt leider alles rausstellen. Ich verstehe, dass man keinen zurücklassen möchte. Sie akzeptieren unser Handeln? Es ist unschön, dass Sie es verschwiegen haben, aber letztlich zählt nur, dass die Lebensschiffe sicher sind. Wir haben gesiegt. Wenn das Reaper-Signal auf Run auch abgeschaltet ist, stehen Kommandoplattformen der Geth als Kampfeinheiten zur Verfügung. Erinnern Sie mich, Admiral Hackett zu warnen, dass ich Kommando Geth mitbringe. Gehen wir zurück auf die Normandy. Beeindruckend. Die Geth-Staffeln, die unsere Lebensschiffe angegriffen haben, wurden komplett neutralisiert. Wenn wir das bei Gelegenheit wiederholen wollen, stelle ich mein Fachwissen gern zur Verfügung. Wenn Sie andere Server suchen, müssen Sie Legion fragen. Das dachte ich mir schon, aber immer wenn ich Ihren Geth frage, heißt es, keine Daten verfügbar. Vielleicht könnten Sie mir bei etwas anderem helfen. Nämlich? Wieso arbeiten die Kommando-Geth mit Ihnen? Sie sind Freiwillige. Verstehe. Nun, falls Sie diese Geth untersuchen möchten, um Ihre neue Loyalität zu überprüfen, stehe ich jederzeit zur Verfügung. Zen Ende. Keine Ahnung, ob ich jetzt alles richtig gemacht habe. Zen, wir brauchen diese Schiffe, um Rettungskapseln zu bergen. Sinnvoller Wehrsbergungsdienst auf dem Schlachtschiff zu leisten. Wir lassen niemanden in Rettungskapseln sterben, nur damit sie sich durch Geth-Schutt wühlen können. Sie haben selbst gesagt, die Lebenszeichen seien schwach. Sie könnten längst tot sein. Das ist aber nicht Ihre Entscheidung. Admiral, jede Tank, die wir bergen, bringt uns einen Vorteil gegenüber den Geth. Wenn Ihnen etwas an Ihrem Volk liegt. Zen, wir brauchen diese Schiffe, um Rettungskapseln zu bergen. Sinnvoller Wehrsbergungsdienst auf dem... Zen, Sie können später noch ein Bergungsteam schicken. Außer es gibt kein später, weil wir wegen fehlender Geth-Technologie besiegt werden. Also gut, ich stelle Schiffe für die Bergung von Rettungskapseln ab. Sobald sie fertig sind, will ich sie zurück. Danke, Shepard. Ja, gern geschehen. Ich hoffe, das bringt mir was. Wer bist du? Admiral Rahn. Warte ein bisschen. Allianz. Geth und die Quarianer. Mal ein bisschen. Die Daten über die Geth, die Sie uns geschickt haben, waren beunruhigend. Sie passen nicht zu den Geschichten, die wir erzählen. Passen nicht zu den Geschichten, die wir erzählen. Das Problem ist, ja, ich probier's mal. Haben Sie Zweifel bezüglich der Geth? Admirals können sich den Luxus, Zweifel zu haben, nicht leisten. Was brauchen Sie? Erzählen Sie mehr über Ihre Patrouillenflotte. In Friedenszeiten war die Patrouillenflotte für Navigation, innere Sicherheit und die Schlichtung von Konflikten zwischen Schiffen zuständig. Jetzt decken wir mit unseren leichten Fregatten und Jägern hauptsächlich die Flanken der schweren Flotte. Erzählen Sie mir von der Zivilflotte. Das sind unsere Zivil-, Sanitäts- und Lebensschiffe. Dank ihnen wieder unter dem Kommando von Admiral Corus. In Friedenszeiten haben sie den Hauptteil unserer Flotte ausgemacht. Heute würde unsere militärische Stärke sogar die Turianer ins Grübeln bringen.
Tali sagte, sie hätten die größte Flotte der Galaxie. Die Turianer haben mehr Schlachtschiffe. Ihre militärische Gesamtmacht übersteigt die unserer schweren Flotte bei weitem. Aber bevor wir in diesen Krieg zogen, rüsteten wir jedes Schiff der quarianischen Flottille für den Kampf auf. Sogar unsere Lebensschiffe haben jetzt Kanonen. Setzen Sie alles ein. So ist es. Durch die Modifikationen sind die Kanonen der Lebensschiffe durchaus mit den Hauptgeschützen eines Schlachtschiffs vergleichbar. Beeindruckend. Sie sind zwar nicht so gut gepanzert wie ein echtes Schlachtschiff, aber sie können die schwere Flotte im Bedarfsfall effektiv unterstützen. Was können Sie mir über Admiral Garrels schwere Flotte sagen? Sie war vor dem Krieg unsere militärische Hauptstreitmacht und bestand aus allen quarianischen Schiffen, die für längere Kämpfe ausgerüstet waren. Mit den turianischen Streitkräften ist sie natürlich nicht vergleichbar, aber wir haben immerhin einige schwere Fregatten und moderne Jägerstaffeln. Welche Flotte kommandiert Admiral Zen? Spezialprojekte. Das ist eigentlich gar keine Flotte, nur einige Forschungsschiffe. Ihre technischen Errungenschaften haben uns der Heimatwelt schon viele Schritte näher gebracht. Befürchten Sie nicht, dass sie das Ziel aus den Augen verliert angesichts ihres Interesses an den Geth? Wenn sie unser Volk retten kann, soll sie tun, was sie will. Sie können zurück an die Arbeit. Danke, Commander. Tja, man hat's nicht leicht, aber leicht hat es einen. Ehrlich gesagt, es ist nämlich so, wenn du das Spiel nicht kennst oder die Reihe, wenn du dich ein bisschen im Internet umschaust, kurz einen Blick. Wenn du dich ein bisschen im Internet umschaust, wirst du feststellen, dass Teil 1 bis 3 miteinander verwoben sind. Teil 2 und 3 noch intensiver, sagen wir es mal so. Jede kleine Entscheidung. Commander, Sie sollten mal unten auf dem Beobachtungsdeck nach Commander Williams sehen. Was hat sie denn? Was hat sie denn, die Williams? War das hier? Nö. Die alte Latrine ist ja nicht einmal da. Williams? Was soll das denn sein? Ma'am, ich bin außer Dienst. Ihre Stimme nicht so laut. Bitte, danke. Was machen Sie auf dem Boden? Was? Oh, mein Kopf. So schwer. Kann mich nicht bewegen. Ah, schönen Abend gehabt? Bin einsatzbereit in 30. Vielleicht 40. Ich schwör's. Nur 45 Minuten. Wie kommt's zu diesem peinlichen Zustand? Ich wollte nur etwas Dampf ablassen. Vega sagte, er hätte genau das Richtige für etwas Ablenkung. Und das befand sich in einer Flasche? Er Dieser leeren Flasche? leer? Ach du Scheiße. Ich wurde gar nicht zu Ihrer Party eingeladen, Williams. Ich blamiere mich viel lieber privat, Ma'am. Mission erfüllt, Lieutenant. Niemand mag Sarkasmus, Commander. Ich schon. Ich hasse Sie. Ich hasse Sie. Ma'am. Weitermachen, Williams. Kühler Boden. Tja, ach wie schön. Ach wie schön das Leben doch sein kann. Ach ja.
Warte mal, wen haben wir von der eigentlichen Mannschaft von Teil 1 bis jetzt? Den Grant haben wir verloren. Mal ein bisschen. Ein Thane? Oh. Scheiße. Unseren Thane, okay. Mordin, Kaidan. Ja. Ja, genau. Ja, sorry, dass ich jetzt ein bisschen planlos bin. BZW ein bisschen sprachlos. Ich überlege nur gerade, wie ich diese Situation mit den Geth und den Quarianern lösen kann. Commander, Dr. Chuckworth lässt ausrichten, dass sie gerne unten in der Krankenstation mit Ihnen sprechen würde. Oh Gott, ja, das ist eine passende Abwechslung. Vielleicht habe ich ja, wie sagt man so schön? Vielleicht habe ich ja eine Idee. Medical Lab. Shepard, wissen Sie noch? Wir wollten jedes Jahr eine Flasche Cerise Ice Brandy öffnen. Und diesmal zahle ich. Aber das ist noch kein Jahr her. Schon, aber in ein paar Monaten werden wir keine Gelegenheit mehr dazu haben. Also entschuldigen Sie bitte meine Ungeduld. Sie holen Gläser, ich öffne die Flasche. Und Jeff sagt, Jack, Jacqueline, Zodiac Zero. Tut mir leid, für mich heißt es Ma'am. Ich stehe auf Ränge. Ach, Shepard, mir fällt gerade auf, Sie haben mich noch nie beim Vornamen genannt. Sie mich aber auch nicht. Werde ich auch nicht. Sie sind Commander Shepard, Heldin der Citadel, Vernichterin der Kollektoren, Retterin der Galaxie. Ihren Vornamen zu benutzen, wäre respektlos gegenüber allen, für die Sie je gekämpft haben. Das ergibt keinen Sinn. Dann ist es eben das Vorrecht einer Dame. Los, stoßen wir an. Auf eine Frau, die ich mit Stolz Freundin nenne. Gut, dass Sie da sind, Karen. Und auf Sie, meine werte Freundin. Ich fühle mich geehrt, mit Ihnen zu reisen. Commander Shepard. Und viel Glück für uns alle. Ich habe meine Lektion gelernt. Nicht mal ein Kroganer könnte sie unter den Tisch trinken. Tja, so ist das Leben. Kurz noch einen Blick, Bonuskräfte neu zuweisen? Nee. Ab. Wir müssen. Ja genau, wir müssen. Boah, das fällt mir gerade richtig schwer. Ich kann mich nicht mehr erinnern. BZW. Commander, Sie haben eine neue Nachricht auf Ihrem privaten Terminal. Ah, jetzt auf einmal. Oh Gott. Wichtig, Miranda Lawson, ich muss Ihnen etwas Wichtiges sagen, und zwar von Angesicht zu Angesicht. Können Sie mich im Unterhaus treffen? Ich schicke Ihnen einen Navipunkt. Keine Videos diesmal, versprochen. Status Upgrade. Geth-Programme in was? Ungültige Extranet-Domain. Geth-Programme in Hardware-Kennzeichnung. Legion hat verlangt, dass Shepard Commander Runtime-Update über Plattformstatus erhält. Wird durchgeführt. Fragliche Plattformen befinden sich in Server bla bla bla. Stationiert auf Rannoch. Streitkräfte der Schöpfer verhindern Transfer der Plattformen auf Gate-Transportschiffe. Einstellung des Schöpfer-Gate-Konflikts erforderlich, um Shepard Commander ausgewiesene Verbündete zu unterstützen. Warte auf Konfliktstatus. Gedenkfeier. Commander. Ich war ein wenig überrascht, als der Rat mir mitgeteilt hat, dass er etwas abhalten möchte, das die Menschen eine Gedenkfeier nennen. Wo sie stattfindet, ist sekundär, aber wichtig ist, wer daran teilnimmt. Ich möchte, dass Sie kommen, zusammen mit allen von der Normandy, die meinen Vater kannten. Ich habe gelesen, dass man bei den Gedenkfeiern der Menschen etwas Gutes über die Toten sagt. Es scheint mir angemessen, dass Sie, Commander der Normandy, diese Aufgabe übernehmen. Ich will offen sein. Ich bin nervös dafür, wenn ich könnte möglicherweise vor allen Anwesenden eine unangebrachte Erinnerung
geben. Vielen Dank, es würde mir viel bedeuten. Drinks. Shepard, falls es Ihre Zeit erlaubt, sollten wir uns die Bars hier mal ansehen. Treffen wir uns doch im Silver Coast, obersten Stockwerk. Hoffentlich gibt's diesmal keine toten Waffenhändler. Bisschen abhängen, Jacob. Natürlich. Shepard, die Normandy liegt also im Trockendock. Das ist die perfekte Gelegenheit, um abzuhängen und ein bisschen Ärger zu machen. Wir treffen uns im Arcade, falls Interesse besteht. Natürlich. Was tue ich nicht für meine liebste Mannschaft? Ich möchte doch zuerst diesen Konflikt lösen. Ich mache hier mal einen kurzen Schnitt. So, das hast du jetzt nicht mitbekommen, aber da war jetzt ein kleiner Schnitt. Entschuldigung für diese ganzen Schnitte derzeit, aber ja, Reaper Basis zerstören. Ich überlege nur gerade, wen könnten wir jetzt noch mitnehmen. Am intelligentesten wäre sie. Warte mal. Der Schabik weiß über die Saal. Was habe ich die Namen schon wieder? Alter, ich komme bald mit den Namen durcheinander. Asari. Entschuldigung. Der Schabik weiß über die Asari Bescheid. Die Geth über die Quarianer. Also werden wir wieder sie mitnehmen. Ich war mir jetzt nämlich nicht sicher, weil... Was, jetzt muss ich das alles wieder... Muss ich das alles wieder neu machen? Nee, hier war nichts Gescheites dabei, gell? Nö. Schade. Ja, aber ich werde nicht mehr alle Waffen mitnehmen. Nur die, die mir vorkommen, die für mich am interessantesten sind. Nö. Was haben wir hier? Achso. Was tut er? Ja, das war die beste in dieser Hinsicht. Und hier? Wo ist die hier? Das ist die beste überhaupt. Für den derzeitigen Schwierigkeitsgrad passt das schon. Ach so, wieso gehen da nur die zwei? Hm, sei es drum. Der Sync-Laser braucht Sichtkontakt. Was ist der schnellste Weg? Oberer Eingang. Basis anvisieren, bevor die Geth Widerstand organisieren können. Und Sie? Verteidigungssysteme werden deaktiviert und ein Fluchtfahrzeug organisiert. Das können Sie? Diese Einheit enthält immer noch Reste des Upgrade-Codes der alten Maschinen. Sicherheitssysteme der Geth sind kein Problem für uns. Sie sind besorgt. Ja, ich bin besorgt. Sie sind immer noch mit den Reapern verbunden? Nein, wir enthalten nur Code-Upgrades, die uns effektiver machen, intelligenter. Aber Sie haben gelogen. Ich war verständnisvoll, als Sie mich mit den Kommando-Geth überrascht haben, aber Sie belügen mich immer noch. Verdammt, Legion, wie kann ich Ihr Vertrauen gewinnen? Wir hatten nicht die Absicht, Sie zu beleidigen. Wie konnte es nur so weit kommen? Die Geth sind doch besser als das. Nein, auf Basis empirischer Beweise sind sie das nicht. Ja. Zum oberen Eingang. Wir steigen hier aus und organisieren ein Fluchtfahrzeug. Ja.
Ich kann es kaum glauben. Ich fasse es nicht. Die Heimatwelt. Meine Welt. Sehen Sie den Himmel? Und die Felsformationen? Darüber wurden früher Gedichte geschrieben. Wenn wir fertig sind, können Sie ja ein neues schreiben. Das ist Rannoch, die Welt unserer Vorfahren. Unsere Körper trugen die Saat, die das Wüstengras verbreitete. Haben Sie mich schon mal Kila Selai sagen hören? Übersetzt heißt das ungefähr bei der Heimatwelt, die ich eines Tages wiederzusehen hoffe. Dieser Tag scheint heute zu sein. Das Wohnzimmerfenster kommt genau hierher. Sollte ich das wissen? Ich habe soeben das Land für mich beansprucht. Ich weiß, das bedeutet nicht viel, aber wenn das alles vorbei ist, dann habe ich ein Zuhause. Die Quarianer haben Jahrhunderte als Nomaden gelebt. Glauben Sie, sie können einfach so wieder sesshaft werden? Wir haben uns daran gewöhnt, unser Zuhause immer bei uns zu haben. Nun, immerhin ein Anfang. Okay, los geht's. Ja, ich bin schon wieder verwirrt, kotzt mich auch schon an. Geh, weißt was? Leck mich am Arsch. Hier, bitte. Aber ich werde das Spiel so vermissen. Hat's ihn gerade am Scheißer geguckt, ha? Da hat's ihm doch gerade am Scheißer gesetzt. Die Geth-Störtürme beeinträchtigen Ihr Signal, Commander. Ich gleiche das aus, damit Sie weiterhin Funkkontakt haben. Wer bist du jetzt? Achso, sie. Ich brauche neue Munition. Ja toll, Spiel, du gibst mir keine Munition. Wie soll ich dann meine Waffe aufladen? Oder nachladen? Blödes Spiel. Zollert nach. Commander, Sie müssen zur oberen Ebene gelangen, bevor Geth-Einheiten ihre Stellungen verstärken können. Wir sind unterwegs. Hier Admiral Garrel. Der Weg der schweren Flotte ist frei. Alle vorwärts. Präsenz der Geth-Jäger vernachlässigbar. Patrouillenflotte. Deckung verlassen und angreifen. So. Siehste, das macht schon wieder mehr Laune, als wie dieses dumme Rätsel oder Fallout oder Fahrhaber-Rätsel da. Danke, du Hosenscheißer.
Wer ist das, Liara? Ah, Muni. Sehr gut, sehr gut. Casa-Handschuhe. Na bitte, jetzt hast du einen Käse benannt. Aber ich merke gerade, dass ich nicht ganz bei der Sache bin. Ganz einfach, weil mir das Ende jetzt oder dieser Konflikt hier nicht aus dem Kopf geht. Permanent denke ich drüber nach, wie schaffe ich es, zwischen den Quarianern und den Geth Frieden zu schließen. Ich muss ihn machen. Na komm. Au. Ja, ich bin schon unterwegs. Tali. Na, ist hier niemand? Kuckuck! Keiner da. Keiner da in Kanada. Sehr gut. Den Gag hat auch noch keiner gebracht. So, jetzt bin ich dran. Commander, feindliche Geth fahren einen Schild über der Basis hoch. Ah. Können wir durch den Schild schießen? Das ist keine Option. Die Geth hätten eine neue Verteidigung parat, lange bevor wir durch wären. Ja. Runter. Jetzt Verstärkung von oben! Wo? Ich bin schon wieder blind. Na, das war jetzt eher purer Zufall, ja. Achtung! Kreuzfeuer von linkem Balkon! Ja, die können mich jetzt mal. Der ist gut, ha? Hoppa. Boah. Du kleine Kanalratte da hinten. Was? Ja, nimm es mit. Ist wurscht. Die wird zwar kompletter Rotz sein. Danke. Hier ist zu.
Aber ich muss hier rein. Override. Da habe ich sicher was übersehen. Ich kenne mich ja. Hä? Ich weiß nicht, ich bin ab und zu ein bisschen Habt ihr das jetzt bald, ihr zwei? Also vom technischen Gerüst her war die Xbox 360 Version um Welten besser. Tja, wo muss ich jetzt hier weiter? Hier nicht. Oder habe ich irgendwo was übersehen? Ich habe gewiss irgendwo was übersehen. Ich kenne mich ja. Hä? Du schießt ja auf was, oder? Ich habe keine Ahnung. Na, wenigstens unterhält mich die Musik dabei ein bisschen. Die ist gut. Aha, da unten ist was. Ah, ein kleiner Bug. Ich glaube, wenn ich die 360er Version gespielt hätte, hätte mich das mehr gefreut. Da unten ist irgendwo was, aber ich sehe es nicht. Keine Ahnung. Toll! Der erste richtig schöne Bug. Toll! Na, was mache ich jetzt? Hab keine Ahnung. Toll. Oder übersehe ich schon wieder irgendwas? Tja, wenn ich eine Lösung habe, schneide ich euch wieder dazu.